Wir haben am 22. Januar 2024 mit einem neuen Let's Play-Account in Clash of Clans begonnen, einfach um zu sehen, wie weit man in einer gewissen Zeit kommen kann. Wir sind inzwischen im zweiten Monat angekommen und die zweiten Monatsfolgen habe ich in 2 Teile aufgeteilt. Dies ist der zweite Teil. Wenn du den ersten Teil verpasst hast, dann habe ich den hier oben nochmal verlinkt. Schau ihn dir gerne an. Und jetzt lehn dich zurück und genieß die zweiten Highlights aus 2 Monaten Clash of Clans. Viel Spaß. Wie gesagt, hier seht ihr schon, die letzte Luftabwehr wird jetzt auch gemaxt in 5, 4, 3, 2, 1. Boom. Jetzt haben wir sozusagen alle Luftabwehrs maxed auf Level 5. Schöne Sache, wir haben beide Magiertürme schon maxed. Dann haben wir jetzt diesen einen Bogenschützenturm auch schon maxed. Wie gesagt, Armeelager haben wir sowieso schon maxed. Und dann werden wir heute auch zum einen die nächste Kanone, müssten die sein hier, die erste Kanone sozusagen maxen für 240.000 Gold, starten wir direkt. Dann werden wir auch den Bohrer für dunkles Elixier schon mal starten heute, damit wir den, ich glaube, auch schon maxen für das Level dann. Machen wir auch natürlich gerne. Und dann werden wir auch noch einen Minenwerfer hochleveln. Dafür gehen wir kurz in die Clanburg und dann können wir auch den ersten Minenwerfer für 300.000 auch maxen für das Rathaus. Dann gehen wir rüber in dieses Dorf, sammeln hier erstmal alles ein. Wie gesagt, die Barbaren forschen da noch. Okay, dann werden wir auch in den nächsten Kampf jetzt gehen und hoffentlich holen wir auch hier mindestens 2 Sterne, dass wir dann auch den Sternebonus holen. Wir gehen hier mit den Luisenwein, Barbaren hinterher. So, Barbaren habe ich gesagt, ne? Wir hauen auch schon mal den Barbaren-König da rein. Wir werden hier schon mal den Heilzauber reinspotten, weil wir hier mit den ersten Schweinreitern anfangen. Und dass die da schon mal Richtung die Wut da schon mal raus. So, die Schweinereiter müssen es da halt halbwegs überleben, bis zum Magierturm kommen. Da hauen wir dann den Heilzauber rein, dass die zum Magierturm geheilt werden. Das hat gut funktioniert. So, dann die Luftabwehr auch noch weg. Diesen sind jetzt auch schon in der Mitte. Schweinereiter kommen langsam nach. Dann hauen wir hier den Heilzauber rein. So, ich hoffe, die paar Schweinereiter kriegen es dahin. Ansonsten erstmal Magierturm weg und dann sollten die restlichen Schweinereiter da auch noch die Kanonen wegbekommen. Sieht gut aus. So, dann haben wir hier... Oh, das wird eng, das wird eng. Junge, ich hatte die unten da gar nicht mehr auf dem Schirm. Okay. Dann war das jetzt doch zu viel. Schade eigentlich. Wenn du den Rank höher machst, bekommt man viele Gems. Champion gleich 2000 Gems. Meinst du hier in Bezug auf Trophäen und Co. Beziehungsweise Pokale? Der Champion werden wir an sich jetzt auch erstmal nicht schaffen. So, also, wie gesagt, Rathaus 8 war dann doch ein Tick zu viel für uns, aber haben es noch relativ gut gemacht und auch 2 Sterne geholt. Okay, dann haben wir jetzt den Sternebonus dadurch geholt. 350.000 Gold, 350.000 Elixier. Ich habe gerade gesehen, dass 75% meiner Zuschauer noch kein Abonnent sind. Wenn du zu den 75% gehörst, dann lass am besten direkt ein Abo da, kostet nichts, hilft mir auf jeden Fall weiter und lass natürlich auch direkt ein Like da. Ich würde mich freuen und jetzt geht's weiter. Hier ist 10.000 dunkle Elixier, können wir sogar abholen und hilft uns jetzt sogar. Weil wir werden jetzt noch den Barbarenkönig hier für 8.000 auch schon mal auf Level 5 dann hauen. So. Gehen wir rein. Sagen. Starten da. Gehen jetzt mit den Luisen dahin. Und den Bomber da hinten hin.
Und da die Monsterbombe raus, dass auf jeden Fall seine Zusatztruppen da auch relativ viel Schaden bekommen. Den gehen wir jetzt... war ein Tick zu früh, glaube ich. So, der Bomber geht auf Richtung dahin. Wir müssen jetzt diese Mega-Bombe noch... haben wir nicht bekommen, weil sonst wäre das relativ gut, glaube ich, gewesen. So, die Schleichschützen... So, Doppelkanone fällt auf jeden Fall noch. So, Ratos fällt auch. Damit haben wir auf jeden Fall mal was gut. Kampfmaschine ist jetzt auch so gut wie down. Okay, aber es sind auf jeden Fall 2 Sterne. Alright. Schöne Sache. Schöne Sache, schöne Sache. So, da ist der Sternebonus. 160k Gold, 160k Elixier. So, und jetzt können wir jetzt aber endlich den Multimörser hier leveln. Zack. Los geht die Sache. Bauen wir hier auch noch den Schub Wein. Wir holen natürlich hier schon mal unser 1 Million Bauarbeiter Elixier ab. Ja, okay, nehmen wir trotzdem mit. So. Okay, und dann Turbener Barbar fertig geforscht und dann starten wir auch 1 Million für das Drachenbaby auf Level 9. Let's do it. So, dann werden wir hier für 200k die Barbaren auch forschen. Und dann haben wir außer die Lakaien auch schon wieder alles geforscht für das Rathaus-Level. Sieht auf jeden Fall dann stabil aus. So, dann werden wir hier den einen Bogenschützenturm auch jetzt auf Level 8 maxen für 480k. Dann werden wir die nächste Kanone... Warte, dann müssen wir erstmal hier die Schatzkammer leeren. Dann geht es. Dann werden wir die nächste Kanone auch für 240k maxen für das Rathaus-Level. So, sammeln wir hier das Elixier ein. Dann werden wir jetzt hier auch die Kaserne anfangen zu leveln. Let's do it. Können natürlich den Schub aktivieren. Und dann brauchen wir hier noch 2 Sterne. Das sollte auf jeden Fall möglich sein. Und schauen wir mal, ob wir die direkt holen. Dann mit den Riesen starten. Hauen wir die Mega-Bombe da raus. Dann können wir auch langsam eigentlich mit der Kampfmaschine Wine gehen. Aber die geht leider erstmal ein paar Umwege. So, der Bomber muss jetzt auf jeden Fall den Minenwerfer da ausschalten. Das sieht gut aus. Mit dem Tesla direkt zusammen. Okay. Und dann würde ich sagen, schicken wir die Schleichschützen hinterher. Diese Bombe war komplett gefailt. Ja, Kampfmaschine wird das Rathaus leider nicht holen. So, aber die sind alle außerhalb des Ranges, sodass wir auf jeden Fall auch ja, immerhin 2 Sterne und damit haben wir dann auch den Sternebonus. Schöne Sache. So, da haben wir ihn. 160k, 160k. Nehmen wir auf jeden Fall mit. So, dann haben wir hier nochmal 16,7. Ich bin's nochmal kurz. Wenn du den Progress auch live verfolgen willst, dann komm unbedingt von Montag bis Samstag zu meinen Livestreams dabei und lass währenddessen natürlich auch gerne direkt ein Follow bei Twitch da, damit du auch bei Twitch zuschauen kannst. Und jetzt machen wir auch direkt weiter. Und dann haben wir jetzt auch das Gold, um hier das Elixierlager weiter zu leveln. Dann haben wir jetzt hier die Truppen ready. Schöne Sache. Dann werden wir jetzt hier in den Kampf gehen um den Sternebonus. Let's do it. Up, up, up. Reason Wine, Magier hinterher. So, Barbarenkönig Wine. Kommen wir da schon mal den Heilzauber drauf. Kommen mit den ersten Schweinereitern rein. Und die nächsten Schweinereiter hinterher. Und dann gehen wir mit allen Schweinereitern rein. Können die gut beim Barbarenkönig zünden. Hauen da den nächsten Heilzauber rein. Hauen da noch einen rein. Dann ist das easy.
dann sollten es easy 100% werden. Und dafür, sage ich mal, 17 Pokale ist eigentlich schon relativ viel gefühlt. Okay. So, dann sind außen noch Hütten. Aber das geht sich an sich dann schon aus. Von der Zeit her, Schweinereiter sind halt schnell genug. Und Magier kommen natürlich dann auch noch dahin. Und dann haben wir hier die 100%, somit auch den Sternebonus. Schöne Sache. So, nehmen wir mit. Da 350k Gold, 350 Elixier, 1,5 dunkles Elixier. Dann, wie gesagt, werden wir hier den Barbarenkönig noch starten. 9000 dunkles Elixier, dann hauen wir den schon mal auf Level 6. Alle Bauarbeiter beschäftigt. Wie gesagt, heute werden wir dann hier im Labor die Lakaien forschen. Das ist dann auch die letzte Truppe, glaube ich, die wir auf dem Rathaus überhaupt noch forschen können. Das machen wir dann jetzt auch nochmal. Starten die ganzen Kollegen da. So, dann werden wir hier natürlich erstmal noch Truppen anfragen. Und dann habe ich mir überlegt, wir werden den Bohrer für dunkles Elixier heute starten. Für 900.000, damit wir auch wieder mehr dunkles Elixier bekommen, um natürlich Barbarenkönig und Co. dann auch nochmal weiter hoch zu leveln. Ansonsten werden wir erstmal hier nochmal hier die 2 Millionen Gold, die wir freigeschaltet haben, über die Belohnungen werden wir abholen. Und dann werden wir zum einen hier das letzte Elixierlager auch maxen für 500.000 Gold. Und dann habe ich mir überlegt, die beiden Bogenschützentürme, die noch am teuersten sind, direkt machen für 480.000 den einen und dann noch den anderen, der da noch offen ist. Und dann hätten wir auch alle Bogenschützentürme dann schon mal max. Dann würden noch die Kanonen folgen. Und noch ein paar Kleinkram und Minenwerfer halt. Und dann sieht es auch schon gar nicht verkehrt aus, dass man mit der Zeit vielleicht in 1-2 Wochen vielleicht dann auch Richtung Rathaus 8 vielleicht sogar schon gehen kann. Wenn du weitere und exklusive Vorteile auf diesem Kanal haben willst, wie zum Beispiel Vorabzugriff auf neue YouTube-Videos, als auch Vorrang bei Live-Videogames im Stream und noch vieles mehr, dann check unbedingt meine Mitgliedschaften ab. Und klick dazu auf den Mitglied-Werden-Button hier unter dem Video. Ich würde mich freuen, dich als Mitglied begrüßen zu dürfen. Und jetzt geht's weiter mit den Highlights. So, dann schauen wir nochmal kurz hier. Da haben wir nämlich noch was abgeschlossen. Kanonenkarre, genau, haben wir nämlich jetzt auch freigeschaltet, da wir ja gestern die Kaserne gelevelt haben. Und die werden wir heute auch mal im Angriff natürlich direkt testen im Nachtdorf. Und nehmen wir hier natürlich auch die 30 Gems noch mit, die es da als Belohnung gibt. Wir gehen erstmal ins Nachtdorf rüber. Sammeln hier erstmal alles ein. Und hier starten wir den Zertrümmerer. Weil wir hier auch noch 1 Million Bauarbeiter Gold als Belohnung haben. Holen wir natürlich auch ab. So. Und dann können wir jetzt den Zertrümmerer starten. Dauert halt 2 Tage, sodass er am Montag für den Clash of Clans Stream dann ready ist. Also hauen wir das da rein. Schöne Sache. Aktivieren natürlich auch den Schub. Okay, und dann brauchen wir noch einen Stern hier für den Sternebonus. Dann sind wir im Nachtdorf durch. Von hier oben. Und schon mal die Riesenbombe da raus. Gehen jetzt auch direkt natürlich mit der Kampfmaschine rein. Setzen da schon mal 2. Und da hinten nochmal ein Bogenschütze. Diese Bombe hat leider nicht genug erwischt. Ja, die Kampfmaschine wird da down gehen. Wir holen aber das Rathaus. Danach sieht's aus. Ja, aber ich glaube, es wird dann nur ein Stern. Na, nee. Sind außer Reichweite des Multimörsers, dann werden es doch 2 Sterne. Adriano, wann Fortnite? Je nachdem, wenn wir hier durch sind. So 10 Minuten vielleicht. So.
Dann haben wir jetzt hier auf jeden Fall den Sternebonus schon mal erreicht. Im Nachtdorf, da sehen wir es auch, 160k und 160k. So, 2 Sterne müssen wir auf jeden Fall holen. Alter, was hat der denn da alles? Bitte. So, da der eine Heilzauber hin. Sieht ziemlich gut aus. Die Schweinereiter müssen es da hinten halt eigentlich hinbekommen. Ja, sonst haben wir schon ein Problem. Wir brauchen eigentlich den Heilzauber hier. Und dann nehmen wir den Heilzauber hier. Let's go. Dann sieht es doch noch ziemlich gut aus. Ich hatte kurz gedacht, weil wir am Anfang nicht so wirklich gut vorangekommen sind. Weil er halt da außen ganz viel Teslas und Co. hatte. Aber das sieht auf jeden Fall ziemlich gut aus. Wenn jetzt nicht natürlich noch eine Riesenbombe oder sowas ähnliches kommt. Dann sollten wir aber auf jeden Fall mal das Rathaus noch holen. Dass sich das da ausgeht. Okay, keine Riesenbombe da, dann sollte sich das ausgehen. Dann sollte sich das ausgehen und somit haben wir auf jeden Fall dann die 2 Sterne und am Ende dann auch sehr wahrscheinlich die 3 Sterne. Also haben wir denn den Sternebonus geholt. Schöne Sache. So. Da, oh, zum Glück löst die Riesenbombe jetzt bei den Riesen aus. Und dann sind es halt noch die 2 Bauhütten da. Aber die Schweinereiter sind halt schnell genug, dass sie die auch ausschalten können. Alright, somit werden es dann 100% werden. Nice Sache auf jeden Fall, nice Sache. Zack, da sind sie. Nehmen wir mit. 350.000 Gold, 350.000 Elixier, 1.500 dunkles Elixier. Und jetzt werden wir hier noch die Bombe hier starten. 75k für 2 Stunden, dass sie halt in dem Stream fertig wird. Und diese andere Bombe werden wir auch eins hochhauen für 1 Stunde. Dann starten wir jetzt hier den Minenwerfer für 1 Tag. Und dann werden wir auch anfangen, hier die letzten 3 Kanonen auch zu maxen. Und deswegen starten wir die erste auch schon mal. So, dann sind erstmal alle Bauarbeiter natürlich beschäftigt. Das ist schon mal gut. Und dann werden wir, wie gesagt, hier den Clankrieg starten. Dann suchen wir hier auch den Clankrieg schon mal aus. So, dann gehen wir kurz rüber ins Nachtdorf. Wir sammeln auch hier natürlich erstmal alles ein. Dann werden wir, wie gesagt, hier die Goldmine starten. Und natürlich auch den Schub aktivieren. So, damit es schneller geht. Gehen wir hier in den Kampf rein. Mit 2 Sternen holen wir dann hier den ersten Sterne-Bonus. Gehen nämlich hier mit den Reason Wine. Oh, shit. So. Dann werden wir nämlich hier den Heilzauber reinplacen. Gehen dann da schon mal mit Schweinereiter rein. Barbarenkönig hinterher. Erste Schweinereiter rein. Nächsten Schweinereiter rein. Und dann auch die restlichen Schweinereiter rein. So, und jetzt immer schön die Schweinereiter verfolgen. Okay, den Großteil der Schweinereiter verfolgen. Hier müssen wir den Heilzauber reinbringen. Wegen dem Bombenturm. Und hier hauen wir den anderen Heilzauber rein. Wegen dem Magierturm. Da wir mit dem ersten Heilzauber... das ist jetzt nicht so gut gelaufen. Aber der Magierturm sollte fallen. Da reichen noch genug Schweinereiter. Wir können hier den Hut noch zünden.
Ja, wie gesagt, das war aber hart an der Grenze. Weil die Schweinereiter in dem einen Heilzauber wieder weggelaufen sind. Und als sie wieder kamen zum Magierturm hin, war der Heilzauber dann halt schon weg. Aber sind easy 100%. Auf jeden Fall einfacher als davor gewesen. Die Schweinereiter müssen jetzt auch langsam mal dann Richtung Warthos natürlich wieder gehen. Aber das geht sich schon aus. So, Warthos fällt und dann ist auch nur noch die Klamburg. Die fällt jetzt auch. Wuppdiwuppdi wieder 3 Sterne am Stissel. Und somit auch der erste Sternebonus. 350k Gold, 350k Elixier, 1500 dunkles Elixier. Wenn wir in den nächsten Kampf gehen, einen Stern brauchen wir noch. Dann haben wir auch hier den ersten Sternebonus erstmal. Da schon mal 2 Schleichschützen hinhauen. Gehen dann hier mit dem Wiesenwein. Hauen da noch einen Schleichschützen hin. Und hier die anderen Schleichschützen. So, oh Junge. Ja, Mann. So, Bogenschützentürme fällt auch. Extrem dämlich, dass die Kampfmaschine erst nach unten gegangen ist. Aber jetzt kommt die Kampfmaschine langsam hinterher, das ist gut. Die Extra-Einheit wird da auch tot gemacht. Oh, Schleichschütze außen, hauen auch den Bogenschützenturm weg. Und dann sieht es wirklich ziemlich stark aus. Ist nur noch die Kanone da übrig. Okay. Ja, oben ist halt noch die Doppelkanone. Aber da die Kampfmaschine noch relativ viel Leben hat, sollte sich das sogar ausgehen. Zeitlich könnte sich das auch noch für 100% ausgehen. Ich würde jetzt sehen, ob er noch ein paar Bomben oder sowas am Stissel hat. So. Okay, dann nur noch das Labor und dann sieht es nach 100% aus und somit auch Level 2. Schöne Sache. Schöne Sache. Starten hier mit der Kampfmaschine. Und dann da schon mal 2 Schleichschützen hinhauen. Müssen alle hinhauen. Aber, naja. Wird sich auf jeden Fall nicht ausgehen. Bam, bam. Ja, die Meisterhütte bekommen wir da. Doch, die bekommen wir sogar noch. Ja moin, aber mehr auch nicht. Schöne Sache. Schöne Sache. An sich 5 Sterne. Somit haben wir auch den Sternebonus jetzt. 160k. Nehmen wir natürlich gerne mit. Aber egal. 160k, 160k. Nehmen wir mit. Und somit haben wir auch die Mille Elixier hier erreicht. Und dann werden wir auch den Riesen anfangen zu forschen. So, 1 Mille. So, Bombe ist fertig, Level 3. Und die werden wir auch direkt auf Level 4 dann noch hochpushen. Immerhin 10 Pokale, war trotzdem mehr drin. So, Sternebonus, zweiten haben wir jetzt auch. Nehmen wir natürlich gerne mit. Dann gehen wir jetzt hier in den Kampf um die 1300. Riesen, Mauerburscher. Ganzen Magier. Hier hauen wir die anderen Magier hin. Bahnkönig da auch direkt rein. Bogenschütze. Und dann starten wir die ersten Schweinreiter und schon mal den ersten nicen Heilzauber da rein, dass die ersten Schweinereiter davon profitieren können. Dann hauen wir die anderen Schweinereiter rein. Zünden die Wut beim Bahnkönig. Und hier den nächsten Heilzauber rein. Werden hier dann auch den nächsten Heilzauber reinhauen. Dann sollte sich das auch relativ easy ausgehen. Jawohl. Oh, perfekter Heilzauber, genau wo die Riesenbombe war. Ja, dann, ne, Schweinereuter, ne? Dann schwuppdiwupp. Oh, das war knapp. Die Riesenbomben, ne? Eben noch gefreut, aber haben es natürlich überlebt.
So, wir haben die 1300er Marke endlich geknackt an Pokalen. So, 5, 4, 3, 2, 1. Boom. Bombe Level 4 ist maxed. Und dann werden wir auch die nächste Kanone schon mal starten. Für 240k. Let's do it. Dann, wie gesagt, die Bombe ist jetzt auch hier gemaxt auf Level 4. Und dann werden wir auch die letzte Kanone jetzt auf Level 8 hauen für 240k. Somit haben wir dann morgen alle Kanonen maxed. Was wild ist. Und dann werden wir das Elixierlager auch leveln. Auf Level 5. Okay, let's go für 600k. Schwuppdiwuppdi. Das waren jetzt auch schon die zweiten Highlights aus Clash of Clans. Damit du die weiteren Fortschritte in Clash of Clans nicht verpasst, rate ich dir unbedingt, den YouTube-Kanal zu abonnieren. Aktiviere die Glocke, damit du benachrichtigt wirst, wenn ein neues Video oder ein neuer Livestream online geht. Und apropos Livestreams, dort machen wir live weiter mit dem Progress in Clash of Clans. Also komm doch gerne da mit dazu, Montag bis Samstag. Und da kannst du natürlich auch gerne ein Follow bei Twitch da lassen, denn dort bin ich auch live. Schreib mir natürlich jetzt auch gerne in die Kommentare, wie weit du eventuell in der gleichen Zeit in Clash of Clans gekommen bist, damit wir Referenzwerte haben. Ich würde mich auf jeden Fall sehr darüber freuen. Und zum Schluss rate ich dir noch, diese Playlist hier abzuchecken. Dort sind alle Clash of Clans Highlight-Folgen hinterlegt, damit du auch weißt, wie weit man in gewissen anderen Zeitperioden voranschreiten kann. Wäre natürlich nice, wenn du auch dort nochmal vorbeischaust. Und zum Schluss sage ich wieder, Welcome to the New Age. Ciao.